Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Lenovo Ideapad 510. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. In diesem Video sprechen wir über ein häufiges Problem, das viele Nutzer mit ihrem Lenovo Ideapad 510 erleben: komische Geräusche. Diese Geräusche können von einem defekten Lüfter oder einer Festplatte stammen. Ignorierst du diese Symptome, kann das zu ernsthaften Schäden führen, die teure Reparaturen nach sich ziehen können. Um das Problem zu beheben, benötigst du einige Werkzeuge: einen Kreuzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, eine ESD-Schutzhandschuhe und gegebenenfalls einen neuen Lüfter oder eine neue Festplatte, je nachdem, was du findest. Der erste Schritt ist, sicherzustellen, dass das Gerät vollständig ausgeschaltet und vom Stromnetz getrennt ist. Entferne dann vorsichtig die Rückabdeckung des Ideapad 510. Achte darauf, dass du mit dem flachen Schraubendreher die Clips an den Seiten löst, um die Abdeckung nicht zu beschädigen. Nachdem die Rückabdeckung entfernt ist, kannst du den Lüfter und die Festplatte sehen. Höre genau hin, um herauszufinden, welches Bauteil die Geräusche verursacht. Wenn es der Lüfter ist, löse die Schrauben, die ihn halten, und trenne die Kabel vorsichtig. Um den Lüfter zu ersetzen, setze den neuen Lüfter an die gleiche Stelle, schraube ihn fest und verbinde die Kabel wieder. Wenn die Festplatte das Problem ist, entferne auch hier die Schrauben und ziehe das Kabel ab. Setze die neue Festplatte ein und schraube sie fest. Achte darauf, die Schrauben nicht zu fest anzuziehen, um die Komponenten nicht zu beschädigen. Bevor du die Rückabdeckung wieder anbringst, stelle sicher, dass alles richtig angeschlossen ist und keine losen Teile im Inneren zurückgeblieben sind. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, halte dein Ideapad sauber und achte darauf, dass die Lüftungsschlitze nicht blockiert sind. Wenn du bemerkst, dass dein Gerät überhitzt, schalte es sofort aus und lasse es abkühlen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.